Das ist Part 4 von meinem Cleaner, aber let's go! Ein Eye Roller von Averde, ein SOSG gegen Pickle, Wimpernserum, Rainbow Lip Gloss von Action und noch irgendeinen random Lippenstift. Und Pickle Patches. Oh mein Gott, das ist einfach jetzt schon so leer. Aber machen wir gleich weiter. Das liebe ich einfach. Schreibt mal gerne in die Kommentare, ob ihr das auch habt. Das kommt unter den Korb. Kosmetiktücher. Wattepads. Duschcreme. Noch ein Haarpafil. Nagelkleber. Die Lashes hatte ich mal für Halloween besorgt. Lidschattenpalette von Catrice. Gehört eigentlich meiner Mutter, aber hab sie geklaut. Nagelkleber. Handserum. Facesoup von Cleese. Lippenmaske von Essence. Glockenwickler von Ebene. Ich weiß gar nicht mehr genau, was das ist, aber ich hab das auf jeden Fall mal selbst gemacht. Mit einer Freundin. Rasierschaum für Slime. Sonnencreme. Zwei Spudelbar-Tabs. Nagelsticker, und die sind schon zwei Jahre. Vitamin C-Konzentrat. Kleines Nagelset. Kombilösung auch für Slime. Erfolg für den letzten Part.